Ja, hoi Tante Rosette, sorry, nein, wir können heute wirklich nicht kommen. Ja, nein, ich weiss, es wäre so schön gewesen, Familienschluch, aber ich bin so erkältet. Und der Häsi hat keine Nervitis brutalis. Es geht nur mit Antibiotika, kann man es heilen. Ja, schickst Fotos, ja, da bin ich auch ein bisschen dabei. Merci, tschüss. Ab in die Küche! Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitchwitch. Und es geht ganz schnell gegen Ostern zu. Und darum habe ich euch jetzt drei super schnelle Brunch-Ideen. Als Allererstes mache ich Flammkuchen-Laugenstangen. Halbieren, den Unterteil mit Crème fraîche bestreichen, Schinkenwürfel drüber, Frühlingszwiebeln auf ein Backblech legen, Käse zum Gratinieren drüber und ab in den Ofen. Für das nächste Rezept brauchen wir getoasteten Toast. Die Toasts mit crunchy Erdnussbutter bestreichen. Und dann kann man die mit nach Lust und Laune dekorieren. Finde ich eine mega coole Idee, wenn man zum Beispiel auch Kinder am Tisch hat. Jetzt sind die Laugenstangen herrlich überbacken und genussbereit. Für das nächste Rezept brauchen wir Rührei, weil es gibt eine Frühstückscalzone. Fürs Rührei tun wir Speck in einer Bratpfanne anbraten. Dann kommen die Eier rein, Käse, ein bisschen Nideln und Kräuter. Zum Schluss tue ich noch Mozzarella rein und unsere Füllung ist ready. Jetzt kommt die Ei-Mischung hier auf den Pizzateig, den ich ausgestochen habe. Und dann wird die Calzone geformt. So, schön zusammenklappen wie ein Ravioli. Und mit der Gabel noch flach drücken. Zum Schluss mit Ei bestreichen. Und jetzt gehen sie ab ins Solarium. Tada! Rührei-Calzone. Und genau so sieht meine Ostern aus. Ein super mega Brunch mit meinem Herz Allerliebsten. Manchmal mit Besuch, manchmal ohne Besuch. Mit feinen Häsli, Eier und natürlich selber gemachten Köstlichkeiten, wie eben die Rührei-Calzone oder Laugenstangen, Flammkuchen-Style oder lustige Gesichter zum selber kreieren. Und jetzt nimmt es mich wirklich sehr, sehr wunder, was macht ihr an Ostern? Tut ihr Eier verstecken? Tut ihr Hasen verstecken? Macht ihr gar nichts? Oder gibt es bei euch ein mega Buffet, Menü, was auch immer? Schreibt mir es dumm in die Kommentare und ich wünsche jetzt euch eine absolut wunderbare, schöne Ostern. Tschüss zusammen!